Ein Mann geht in die Kneipe, steht pottig da mit 50-Euro-Scheinen voll. Und dann sagt er zum Wirt: „Du, sag einmal, was ist denn das da mit den 50-Euro-Scheinen, mit dem Pottig?“ Dann sagt der Wirt: „Ja, das ist ein Spiel bei uns und jeder, der das Spiel gewinnt, der kriegt den Pott.“ Dann sagt er: „Ja, das ist eine gute Idee, was soll ich denn da machen?“ Dann sagt der Wirt: „Erst musst du mal 50 Euro da reinschmeißen.“ Also der schmeißt 50 Euro rein. Dann sagt der Wirt: „Also, erste Aufgabe ist, du musst eine Flasche Bärwurz exen. Zweite Aufgabe ist, wir haben draußen in der Scheune einen Schäferhund, der hat einen losen Backenzahn und den musst mit bloßen Händen reißen. Und die dritte Aufgabe ist, oben im zweiten Stock wohnt meine Schwiegermutter, ne, und die ist schon lang nimmer.“ Sagt er: „Du bist ein Arschloch, das mach ich nicht.“ Setzt sich hin, trinkt ein Weizen, steht wieder auf, geht vor an die Bar und sagt: „Also, ich hab mir überlegt, ich zieh das durch.“ Die ganze Bar: „Der zieht's durch!“ Also er säuft die Flasche Ex, torkelt raus in den Hundezwinger. Draußen hörst du voll das Gekratze, das Gebelle, das Geschreie. Er kommt blutüberströmt wieder in die Kneipe und sagt: „Und wo ist jetzt die Oma mit dem losen Zahn?“